Nidhi and guys, today is Wednesday, so yes, the German news is here. The topic is all about NCERT. So yes, NCERT has introduced the Indian art forms in the new syllabus. It's gonna be super duper interesting. I hope you're gonna love this news. With this news, you practice all the 3 modules. So basically, the whole scenario of this news concept has just launched for the practice and practice and practice. So if you are watching me for the very first time, then my name is Nidhi and I'm a CEO and the founder of German. German can provide you online offline classes. We do provide teacher training program, exam preparation, brush up class and whatnot. So why do we waste time? Let's get into this video and yeah, let's go. This news is about a historic step in Indian education. For the first time, NCERT has officially included classical Indian music, dance, and theatre in school textbooks from classes 3 to 8. Students will now learn about swar, lay, rag, mudra, and ancient texts like Natya Shastra. With new textbooks, Bansuri and Kriti, the aim is not to create experts but to help children appreciate and connect with India's rich cultural heritage. Einleitung. Eine kulturelle Revolution in den Schulen. Zum ersten Mal in der Geschichte Indiens hat das NCERT klassische indische Musik, Tanz und Theater offiziell in die Schulbücher aufgenommen. Von der 3. bis zur 8. Klasse lernen die Schüler nun etwas über Swar, Lay, Rag, Mudra und sogar alte Sanskrit-Abhandlungen wie das Natya Shastra. Diese Änderung ist Teil der nationalen Bildungspolitik 2020, die betont, dass Bildung in den indischen Werten und Traditionen verwurzelt sein sollte. Bislang mussten Schüler, die klassische Musik oder Tanz lernen wollten, Privatunterricht nehmen. Nun wird dieser Unterricht jedoch Teil des regulären Lehrplans sein. Neue Lehrbücher Bansuri und Kriti. Es wurden 2 Lehrbuchreihen eingeführt. Bansuri für die Klasse 3, 4 und 5. Kriti für die Klassen 6, 7 und 8. Diese Bücher wurden sorgfältig mit einem stufenweisen Ansatz konzipiert. Jüngere Kinder werden zunächst mit einfachen Elementen wie Volksliedern, Klatschrhythmen und Geschichtenerzählen vertraut gemacht. Mit zunehmendem Alter werden sie dann schrittweise an die tieferen Konzepte der klassischen Künste herangeführt. Was lernen die Schüler im Musikunterricht? Das Lehrbuch Kriti für die 8. Klasse führt die Schüler in die Grundlagen der indischen Musik ein. Swar. Die Schüler lernen die 7 Grundnoten kennen. Sa, Re, Ga, Ma, Pa, Tha, Ni. Diese werden in verschiedenen Lay erklärt. Langsam, mittel und schnell. Lay. Das Konzept des Rhythmus wird mit Klatschen, Singen und einfachen Mustern vermittelt, damit die Kinder ein natürliches Gefühl für das Stimming entwickeln. Shabd, Klang. Die Rolle des Klangs in der Musik wird hervorgehoben. Von natürlichen Klängen wie Vogelgezwitscher und Wasserrauschen bis hin zu strukturierten Klängen in Ragas. Rag. Die Schüler lernen die Schönheit der Rag aus der hindustanischen und karnatischen Tradition kennen. Zum Beispiel wie Rag Yaman eine beruhigende Abendstimmung schafft oder wie Rag Hamsadhwani gesungen wird, um glückverheißende Anlässe zu beginnen. Shloks in Sanskrit. Das Rezitieren von Versen mit Swar und Lay verbindet Sprache, Rhythmus und Kultur. Folkmusik. Regionale Volkslieder sind enthalten, damit Kinder sehen, wie klassische und
volkstümliche Formen miteinander verbunden sind. Was lernen die Schüler im Tanzunterricht? Im Bereich Tanz werden den Kindern alle 8 klassischen Tanzformen Indiens vorgestellt. Bharatnatyam, Kathak, Kathakali, Kuchipudi, Manipuri, Mohinittyam, Odissi, Satriya. Einführung in wichtige Konzepte. Mudras. Handgesten. Es werden Fotos von Hastmudra gezeigt. Beispielsweise symbolisiert das Patka Mudra Wolken, Wälder oder Verleugnung. Abhinay, Ausdruck. Die Schüler lernen, wie Gesichtsausdrücke Emotionen wie Freude, Wut oder Hingabe vermitteln. Grundlegende Bewegungen. Es werden Sprünge, Hüpfer, Kreise und Formationen aus klassischen Tänzen erklärt. Kinder können diese in Gruppenprojekten, Volkstänzen oder sogar im Theater einsetzen. Alte Texte als Inspiration. Der Lehrplan ist eng mit dem Wissenschafts Indiens verbunden. Natyashastra, der grundlegende Sanskrit-Text über darstellende Künste, der Tanz, Theater und Musik umfasst. Brihad DC, einer der frühesten Texte über klassische indische Musik. Sangeeta Damodar, eine mittelalterliche Sanskrit-Abhandlung über Musik. Abhinay Darpanam erklärt die detaillierte Wissenschaft der Gesten und Ausdrucksformen im Tanz. Es geht nicht um Fachwissen, sondern um Wertschätzung. Dr. Sandhya Purecha, Vorsitzende der Sangeet Natak Akademie und Leiterin des NCERT Lehrbuchausschusses, erklärte, das Ziel ist es nicht, Experten für Bharatnatyam oder klassischen Gesang auszubilden. Fachwissen erfordert jahrelanges Üben unter Anleitung von Gurus. Stattdessen geht es darum, Kinder die Grundlagen näher zu bringen, damit sie die kulturellen Traditionen Indiens schätzen, respektieren und genießen können. Technologie im Klassenzimmer. Eine der größten Herausforderungen ist der Mangel an spezialisierten Musik- und Tanzlehrern, insbesondere im ländlichen Indien. Um diese Probleme zu lösen, jedes Kapitel enthält QR-Codes. Schüler und Lehrer können diese scannen, um auf Audios und Videolektionen zuzugreifen. Diese zeigen, wie ein Mudra ausgeführt wird, wie ein Rag gesungen wird oder wie ein Theaterstück inszeniert wird. Bewertung. Praktisch, nicht theoretisch. Im Gegensatz zu anderen Fächern gibt es in der Kunstpädagogik keine schriftlichen Prüfungen. Die Schüler führen Projekte und Aufführungen durch. Beispiel: Eine Gruppe könnte einen Volkstanz mit klassischen Formationen aufführen. Es werden keine Noten vergeben, sondern eine Bewertung auf der Grundlage von Kreativität und Beteiligung vorgenommen. Größere Reichweite: 19 indische Sprachen. Um sicherzustellen, dass alle Regionen Indiens davon profitieren, hat NCERT die Bücher in 19 Sprachen übersetzt, darunter Hindi, Urdu, Bengali, Maithili, Marathi, Nepali, Punjabi, Bodo, Gujarati, Dogri, Konkani, Santhali, Tamil, Telugu, Assamese, Kannada, Sanskrit, Malayalam und Odia. Warum diese für Schüler wichtig ist. Fördert das kulturelle Bewusstsein und den Stolz auf das indische Erbe. Macht Schüler kreativ und ausdrucksstark, nicht nur akademisch stark. Fördert Teamarbeit und Zusammenarbeit durch Gruppenprojekte.
bietet eine ganzheitliche Bildung, die Wissenschaft, Mathematik und Kunst in Einklang bringt. Schafft es zukünftiges Publikum, das klassische Darbietungen zu schätzen weiß und dafür sorgt, dass diese Kunstformen lebendig bleiben. Fazit: Ein neues Kapitel in der indischen Bildung. Mit Bansuri und Kriti hat NCERT ein neues Kapitel in der indischen Bildung aufgeschlagen. Von grundlegenden Swars bis hin zu anmutigen Mudras werden die Schüler nun eine tiefe Verbindung zum kulturellen Erbe Indiens mit sich tragen. Es geht hier nicht darum, den nächsten großen Sänger oder Tänzer hervorzubringen. Es geht darum, sicherzustellen, dass jedes Kind mit der Fähigkeit aufwächst, indische Kunstformen zu verstehen, zu schätzen und zu feiern. Guys, how was this video? I hope you enjoyed it. Thank you so much for chatting. Lots of love. We'll catch you in the next one. Till then, keep learning German with German Gyan. Take care.